Schönen guten Morgen. Wie war das? Heute soll 30 Grad werden. Heiß wie Sau. Ist gerade bei uns nichts zu merken. Hier rechts Grad. Ich finde es super. Selbst wenn es nur kurz ist, heißt es, dass der Tag nicht ganz so heiß werden kann. Ich find's geil. Euch wünsche ich ein schönes Wochenende.